bei vielen anderen Gelegenheiten. Das war ein furchtbarer, brutaler, menschenverachtender Angriff der Hamas auf israelische Bürgerinnen und Bürger, die getötet, vergewaltigt und auf schlimmste Weise menschlich erniedrigt worden sind. Alles auch fotografiert. Und der Verantwortliche dafür war derjenige, über den jetzt diese Meldungen uns alle erreicht haben. Er war auch gewissermaßen militärisch verantwortlich für die Aktivitäten der Hamas. Und deshalb ist das etwas, was man mit in den Blick nehmen muss. Hier hat jemand, der schlimmste Verbrechen begangen hat, jetzt offenbar das Leben verloren. Und ich wiederhole, Israel hat das Recht, sich zu verteidigen gegen die Angriffe der Hamas und gegen die Hamas. Gut übrigens, dass wir das auch hier beim Europäischen Gipfel nochmal festgehalten haben als gemeinsame Position. Aujourd'hui est marqué par la mort de Yahya Sinwar. Et ce jour est un tournant, en même temps qu'un succès militaire pour Israël. Je pense, en le disant, aux familles du 7 octobre. Cette occasion doit être saisie pour que tous les otages puissent être libérés et pour que la guerre soit enfin arrêtée. Il faut en effet mettre fin aux opérations militaires, désormais, après ce résultat, accepter le cessez-le-feu à Gaza et ouvrir enfin une perspective politique crédible pour les Israéliens comme pour les Palestiniens. Oggi il capo militare pare sia stato ucciso. Io credo che da questo punto di vista Israele possa aver compiuto la sua azione di autodifesa contro i terroristi di Hamas, e mi auguro che questa la scomparsa del leader militare di Hamas possa portare ad un cessate il fuoco a Gaza. Sinwar was a terrorist who caused untold suffering to so many people, and his violence culminated in the worst loss of Jewish life on a single day since the Holocaust. Sinwar's death is an opportunity for this war to end. Yes, indeed. Sinwar was the leader of a terrorist organization, the terrorist organization of Hamas, and he was basically the mastermind behind the 7th of October with the killings, the massacres, the rapes, and the kidnapping. So his death is certainly significantly weakening Hamas. From breaking news, detailed analysis, in-depth interviews and explainers, follow the Times of India. Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest.